Und bei uns im Studio begrüßen wir Johann Wadefuhl, den stellvertretenden Unionsfraktionsvorsitzenden hier im Bundestag. Herr Wadefuhl, wie gut ist Deutschland auf den neuen Präsidenten Trump vorbereitet? Nicht besonders gut, vielleicht sogar schlecht vorbereitet. Donald Trump hat immer Wert darauf gelegt, dass wir die 2% bei den Verteidigungsausgaben erreichen. Das war schon ein ganz großes Thema in seiner ersten Präsidentschaft. Wir erreichen sie aktuell mit dem Sondervermögen, aber jeder weiß, 2028 fehlen schon mindestens 30 Milliarden Euro. Das Außenministerium hat die Wahlkampagne dadurch begleitet, dass sie Kamala Harris unterstützt hat und Trump kritisiert hat. Auch ganz unnötig eine Einmischung in den Wahlkampf, eine Positionierung gegen die Administration. Das heißt, diese Bundesregierung wird mit einem erheblichen Ballast in die nächste Präsidentschaft von Trump gehen. Welche Auswirkungen erwarten Sie denn jetzt auf Deutschland, auf Europa durch diesen Wahlsieg von Trump? Trump wird ganz klar das machen, was er gesagt hat, America First, Make America Great Again. Das heißt Konzentration auf militärische, wirtschaftliche Stärke von Amerika. Das ist kein unbedingtes Denken in Allianzen, sondern das ist ein Denken, auch ein Wettbewerbsdenken, dem wir uns stellen müssen. Und da sind wir schlecht vorbereitet. Gerade in der jetzigen Situation bräuchten wir ein starkes Europa, ein starkes Deutschland. Und deswegen sagen wir in dieser Situation auch, diese Koalitionskrise, die wir gerade in Deutschland haben, ist das Letzte, was wir brauchen. Wir brauchen jetzt schnell eine Entscheidung für Neuwahlen und eine neue, starke Bundesregierung. Was bedeutet der Trump-Sieg für die Unterstützung der Ukraine durch die Vereinigten Staaten? Rechnen Sie damit, dass er diese Hilfe abdreht? Nein, das befürchte ich nicht. Er wird immer nicht wollen, dass Putin einen großen ersten Erfolg am Beginn seiner Präsidentschaft haben wird. Aber klar, die Verantwortung für Deutschland wird größer. Wir müssen mehr machen. Das haben wir immer gesagt. Die Bundesregierung hat leider 3 Jahre lang verstreichen lassen und nichts richtig gemacht dafür, dass dass Europa besser und stärker vorbereitet ist und mehr Verantwortung übernehmen kann. Es wird hohe Zeit, dass das nachgeholt wird. Ich glaube nicht, dass das in dieser Koalition noch möglich ist. Deswegen ein Grund mehr für Neuwahlen. Könnte es auch eine Chance sein für Europa, auch für Deutschland selbst, dass jetzt, wo eben dieser große Bruder USA womöglich wegfällt, an dessen Schulter man sich immer ausweinen oder an dessen Schulter man sich immer anlehnen konnte, dass man sich zusammenrauft, sowohl in Europa als auch in Deutschland? Also geben Sie auch der Ampelkoalition jetzt noch mal eine Chance, nachdem die Probleme nun ja wahrscheinlich größer werden? Nein, der Ampelkoalition gebe ich keine Chance mehr. Nun wird man das einer Oppositionspartei immer unterstellen, aber in der jetzigen Situation brauchen wir wirklich Klarheit und Stärke. Nicht nur Diskussionen über eigene Wirtschaftskonzepte, sondern eine eindeutige Unterstützung der Ukraine, eine stärkere Unterstützung der Bundeswehr. Bundesverteidigungsminister Pistorius hat immer mehr Geld verlangt für die Bundeswehr, es nie bekommen. Das heißt, wir brauchen schon wirklich einen Neustart. Aber in der Tat, wenn Europa an sich glaubt und enger zusammenarbeitet, dann ist das auch eine neue Chance für uns alle. Sagte Johann Wadefuhl, vielen Dank für den Besuch bei uns im Studio. Gerne.